Gleev, wenn mer Fenster putze. Fisch? Ja, also wenn ich jetzt ein Tier wär. Ja, ja. Ich glaub, dass das ein relativ zufriedenstellendes Leben ist, weil du was gemacht hast. Hast dann, ja, richtig. Und es ist halt auch 9 to 5. Ja. Also du weißt, du gehst in der Früh zu deinem Fisch, zu deinem Fenster. Ja, zu deinem Fenster. Also du redst jetzt, aber also redst du von Fensterputzerfisch oder von die Fisch, die an andere Fisch dran hängen und Also es gibt ja Fensterputzerfische, ich glaub, die hängen im Real Life hängen die an andere Fisch dort, aber weil sie da im Aquarium nichts haben, hängen sie ja meistens an der Scheibe dort. Ach, das meinst du. Ja, ich geh jetzt grad von einer natürlichen Umgebung aus, wo ich halt um 9 vormittags zu meinem Fisch schwimm. Ja. Ich weiß ja, wo er ist. Ja, schon. Sag ich, dann häng ich mich da hin. Sag ich, ja. Oh, sag ich, jetzt, ja, Meer. Ja. Ah ja, da vorn. Ja. Da vorn ist er, dann häng ich mich hin, nochmal bis 5. Ja. Und dann schwimm ich heim und schrei meine Frau an.